Kennt ihr das nicht auch? Ihr habt ein Dieselfahrzeug, glüht hier im Winter bei Minusgraden vor und orgelt dann erstmal ordentlich und es passiert nichts. Deswegen haben die echten OGs immer hier griffbereit ein Starthilfespray. Und ja, ich weiß, Glühkerzen wechseln ist ja gar keine große Sache. Ich auf jeden Fall habe die Zeit momentan nicht dazu. Aber der muss noch einen Service bekommen und wird dann auch hier neue Glühkerzen bekommen. Aber fürs Erste jetzt zum Starten hier ein kleiner Trick. Man öffnet hier den Luftfilterkasten und dann zählt ihr so gute 5 Sekunden. 1, 2, 3, 4, 5. Und dann müsst ihr euch gar nicht beeilen. Dann macht ihr hier einfach in aller Ruhe zu. Trinkt noch ein Käffchen. Ja, und jetzt heißt es dann einfach nochmal vorglühen und einfach orgeln. Und siehe da. Dauert geschwind. Und das Ding läuft. Kann man auch mit Bremsenreiniger machen. Ja, ist gut. Aber das würde ich nicht empfehlen, weil dann knallt es ab und an ein bisschen, weil das ist zu scharf, das Zeug. Ja? So ist es. Danke, ciao.